Alter, man merkt richtig geiles Feuer. Digga. Sag mal, tu kein. Mama, Uwe. Nein. Digga. Puh. Lagerfeuer für geile Leute. Mama, das ist ein Lagerfeuer für coole Leute hier. Eben gerade wurde noch gegrillt. Auch ganz chillig. Hat zwar nicht so viel gegessen, aber hat geschmeckt. Gestern haben wir auch schon gegrillt. Gestern haben wir auch noch Lagerfeuer gemacht. Gestern war noch ein Freund da. Hat man ja gesehen, wie wir mit dem hierher gekommen sind. Also wie ich mit dem hergekommen bin. So. Ich weiß nicht, ob man es sieht, aber da läuft so komisches Viech lang. Alter, lass den Grill in Ruhe, sonst klatsche ich dir eine. Oh, puh. Ma, wir haben auch neue Katzen, gell? Mama, wir haben auch heute neue Katzen geholt. Also richtig süße. Oh, was machst du? Ein Licht im Dunkeln. Mama, ein Licht im Dunkeln. Guck mal. Mama. Mama. Guck. Sofort jetzt. Ein Licht im Dunkeln.